Wir mögen es nicht, aber gerade deshalb müssen wir uns daran gewöhnen. Alle Welt tötet. Ich kann nicht weitergehen, ich warte. Angstvoll darauf, dass der Puma mir endlich auf den Rücken springt. Er die Schultern aufreißt, den Kopf zerfetzt, das Gesicht. Ich will gegen niemand kämpfen, ich hab keine Feinde. Ich will nach Hause. Wenn man mich fände, würde man mich erschießen. Warum? Ich bin geflohen. Ich bin ein Deserteur. Ihr seid nie zufrieden, alle, die sich im Krieg absterben sehen, sagen, ich will noch ein bisschen lieben, einfach leben. Meine Mutter wiedersehen, meine Frau wiedersehen, egal wie, einfach ein bisschen leben. Du, halt's Maul! Die Frauen haben nichts von Krieg gesehen. Nichts gesehen? Aber ich bin nicht tot. Der Tod kommt nicht. Wenn man ihn ruft, kommt er nie.